Prima. Der Petrus war etwa 20 gewesen. Er hat im Fischereigeschäft von seinem Vater mitgeschafft, das er dann später mal übernehmen würde. Und eines Tages, als er gerade mit seinem Bruder zusammen am Netz auswerfen ist, kommt einer und sagt: Hey, komm, folg mir nach. Und wie haben die beiden reagiert denn? Sogleich verließen sie ihre Netze und folgten ihm nach. Ist das nicht eine absolut schräge Reaktion? Völlig irrational. Die beiden Brüder schmeißen alles hin, steigen aus einem profitablen Geschäft aus, lassen Familie und Freunde zurück, ohne jeden Plan. Sie folgen einem Obdachlosen ohne feste Einnahmequelle. Und er verspricht ihnen nicht irgendwie einen bedeutenden Posten in einer grossen Organisation. Nein, sie gehen aus der Sicherheit in eine unbekannte Zukunft. Warum? Das macht doch niemand. Gut, immerhin handelt es sich um den Rabbi Jeschua ben Josef, oder wie wir ihm heute sagen, Jesus, Sohn von Josef, wo sie ruft. Weil vielleicht haben die beiden schon gehört von dem komischen Rabbi. Weil der ist anders als die anderen Rabbis. Er sagt Sachen und er macht Sachen, die sonst kein anderer macht. Und wahrscheinlich hat er auch eine gewisse Ausstrahlung gehabt, also so Auftreten, Charisma. Vielleicht haben sie ihn am letzten Schabbat ja gehört in der Synagoge predigen, wer weiß. Der Titel Rabbi bedeutet wortwörtlich Meister oder Lehrer. Rabbis sind die spirituellen Vorbilder in Israel. Sie sind Lehrer und Experten bezüglich der Tora, also der 5 Bücher Mose, und dem gesamten Tanach. Das ist das, was wir heute Alten Testament sagen. Und sie sind nicht nur die Experten mit dem Wissen, sondern sie haben das auch gelebt. Sie haben das umgesetzt. Und gerade das Lehren und das Wissen umsetzen, das Wissen ausleben, das war bei jedem Rabbi individuell gewesen. Der eine hat die Schrift auf die eine Art ausgelegt und gesagt, das bedeutet es, den Vers auszuleben. Und ein anderer hat gesagt, nein, das stimmt nicht. Ich habe eine unterschiedliche Perspektive. Die Passage ist eher so zu verstehen. Und das individuelle Auslegen von diesen Rabbis hat man Joch genannt. Und darum sagt Jesus in Matthäus 11, nehmt auf euch mein Joch und lehrt von mir. Ich habe immer das Gefühl gehabt, dass Jesus Jüngerschaft erfunden hat. Aber es war ein gängiges Ausbildungsmodell im 1. Jahrhundert. Johannes der Täufer hatte Jünger gehabt. Der Paulus war ein ehemaliger Jünger vom Rabbi Gamaliel. Es war gang und gäbe. Ich kann Jüngerschaft von jetzt mal fast ein bisschen wie einen Masterstudiengang in der heutigen Zeit vergleichen. Und die Rabbis haben auch, sind wichtige Leute, sind angesehene Leute. Sie haben einen ähnlichen Status gehabt wie Influencer heute. Sie haben Einfluss gehabt, sie haben Follower gehabt und Kommunikation war ihr Hauptwerkzeug gewesen. Sie sind öffentliche Personen gewesen, die man kennt hat. Und so wie heute gewisse Jugendliche Influencer werden, haben gewisse Jugendliche jetzt mal unbedingt Rabbi werden. Und es hat auch einen klassischen Bildungsweg gehabt, wie man den Rabbi werden kann. Aber es hat kein klassisches Abschlusszertifikat gegeben, sondern die Lebensweise, die Lehre, das einzelne Joch von diesen Rabbis hat Auskunft gegeben über den Abschluss bzw. über das Weisheits- und Bildungslevel. Ein Rabbi zu sein ist der höchste Abschluss vom jüdischen Bildungssystem im 1. Jahrhundert. Jüdische Kinder sind mit etwa 5 bis 6 eingeschult worden, und zwar im Bet Sefer hat das geheissen. Wortwörtlich Haus vom Buch. Und auf dem Lehrplan ist Tora gestanden. Bis etwa 12 haben sie die ersten 5 Bücher Mose auswendig können. Auswendig. Hey, ich habe schon Wochen, bis ich nur ein paar Verse mal drin habe. Das finde ich echt beeindruckend. Und nachher sind die meisten, haben noch ein Handwerk im Familienbetrieb gelernt, sind zurück heimgegangen, haben auf dem häuslichen Hof mitgeholfen. Ausser die Besten von den Besten. Die haben noch eine weitere Bildungsstufe besuchen, also wie die Oberstufe. Die sind nachher ins Bet Talmud gegangen, Haus vom Lernen. Und dort haben sie nicht nur die restliche Schrift auswendig gelernt, sondern auch die Kunst vom guten Fragen stellen, vom Argumentieren, weil das ein wichtiger Teil war im Rabbi-Sein. Die Schrift auswendig, so argumentieren, aber auch die Bedeutung und die Lehre aus der Schrift. Was heisst denn das? Was sagen die einzelnen Profis zu diesen einzelnen Stellen?
Und in etwa 15, 16 sind nachher praktisch alle fertig gewesen mit der Schulbildung. Nur eine Handvoll, die Besten von den Besten von den Besten. Die haben sich nachher qualifiziert für die letzte Stufe. Bet Midrash, Haus vom Studieren. Um ein Jünger vom Rabbi zu werden. Das mit dem Ziel, später dann selber ein Rabbi zu sein und Jünger zu haben. Aber es war gar nicht so einfach. Weil zuerst musst du einen Rabbi finden, der eine Lehre, einen Lebensstil, ein Joch hat, wo du dich damit identifizieren kannst. Weil du würdest nachher sein Joch, seine Interpretation vom Tanach und seinen Lebensstil auf dich nehmen und den weitertragen. Dann hat es ein Vorstellungsgespräch gegeben bei dem Rabbi. Und er hat dich geprüft, wie gut kennst du das Alte Testament? Wie ist man zu gewissen Themen eingestellt und zu gewissen Auslegungen? Wie sieht man das selber? Der Rabbi hat also den Kandidat auf Herz und Nieren geprüft. Hat er die gleiche Einstellung wie ich? Interpretiert er die Passagen gleich wie ich? Kann er machen, was ich mache? Kann er so leben, wie ich lebe? Kann er Gott so lieben, wie ich Gott liebe? Hat die Person, was es braucht, um mein Joch auf sich zu nehmen und das weiterzutragen? Und wenn dann der Rabbi überzeugt war, okay, die Person kann das. Und ganz wichtig, nicht nur intellektuell, sondern es geht auch ums Herz, ums Leben, um die Lebensweise. Kann die Person so sein wie ich und mein Joch weitertragen? Dann hat der Rabbi etwas gesagt im Sinne von, okay, du kannst die Rabbi-Ausbildung bei mir machen. Oder wie es Jesus ausgedrückt hat, kommt, folgt mir nach. Ich sehe, ihr seid Fischer. Ich will euch zum Menschenfischern machen. Und so bist du zu einem Jünger geworden, beziehungsweise zu einem Talmid, wie es auf Hebräisch heisst. Dann hast du alles hinter dir gelassen und bist Tag und Nacht deinem Rabbi nachgelaufen, um zu lernen, so zu sein wie er. Und das Jüngerschaftstraining oder die Rabbi-Ausbildung ist viele Jahre gegangen. Erst mit etwa 30 hätte ich dann den Rabbi ausgesendet, um selber ein Rabbi zu sein und eigene Jünger zu haben und so sein Joch, das er dir gegeben hat, auch wieder weitergeben. Und er hat dann etwas im Stil gesagt von, geh und such dir jetzt selber Jünger. Oder so wie es Jesus gesagt hat, darum geht zu allen Völkern und macht die Menschen zu meinen Jüngern. Jetzt sind der Petrus und seine Brüder in der eingangs erwähnten Szene am Fischen gewesen. Das heisst, wenn sie am Fischen sind, sind sie nicht in der Rabbi-Ausbildung gewesen. Das bedeutet, sie gehören nicht zu den Besten, von den Besten, von den Besten. Kein Rabbi hat sie ausgewählt. Keiner hat sie für gut genug befunden. Niemand hat das Gefühl gehabt, die haben etwas auf dem Kasten. Denen traue ich es zu, dass sie mein Joch weitertragen können. Sie haben eine bedeutende Ablehnung erfahren in ihrem Leben. Du kannst das nicht. Dir traue ich das nicht zu. Du bist nicht gut genug. Und ich glaube, das sind Sätze, die wir auch alle schon mal gehört haben in unserem Leben. Und es macht etwas mit einem. Ablehnung, Minderwert. Und so wie es dich in dieser Situation vermutlich getroffen hat, hat es auch die beiden getroffen. Das muss prägend gewesen sein für die zwei. Und jetzt kommt so ein Rabbi vorbei. Und nochmal, Rabbis sind die am meisten geachteten und verehrtesten Leute zu dieser Zeit. Bildungstechnische Elite, spirituelle Guru und Influencer in einem. Und der sagt zu denen, wo niemand an sie geglaubt hat, ich glaube an euch. Ich traue es euch zu. Ich traue dir zu, dass du so sein kannst wie ich. Ich glaube an dich. Was für eine unglaubliche Validierung und Wertgebung. Wie beflügelnd ist das, wenn jemand an dich glaubt, dir etwas zutraut und sagt, ich bin überzeugt, du kannst das. Und plötzlich gibt es eine ganz andere Perspektive drauf. Warum, dass sie alles zurücklehnen und dem Rabbi nachlaufen. Weil mit Wert kommt Identität. Jesus gibt Identität.
Später geht Jesus zu zwei anderen Brüdern, Johannes und Jakobus, und auch sie sind gerade am Fischen. Mit ihrem Vater. Das bedeutet, dass die beiden höchstwahrscheinlich noch in der Fischerausbildung sind. Auch sie sind nicht gut genug gewesen. Auch sie sind von keinem Rabbi ausgewählt worden. Allgemein, alle Jünger von Jesus haben nicht zu der Bildungselite gehört. In der Apostelgeschichte 4 lesen wir, sie sahen aber den Freimut des Petrus und Johannes und wunderten sich, denn sie merkten, dass sie ungelehrte und einfache Leute waren. Sie haben nicht zu den Besten gehört. Aber Jesus hat an sie geglaubt, dass sie sein Joch weitertragen können. Und das nicht zu Unrecht. Sie haben sein Joch so weitergetragen, dass wir heute noch darüber erzählen. Weil Jesus hat eben nicht die Besten ausgewählt, aber die Richtigen. Er ruft also Johannes und Jakobus, und wie reagieren die beiden? Sogleich verließen sie das Boot und ihren Vater und folgten ihm nach. Wenn ich als Kind die Heim im Garten helfen musste, oder auch später in der Lehre, und einer wäre vorbeigekommen und hätte gesagt, komm mit, und ich hätte einfach alles fallen lassen. Also hätte weder mein Vater noch später mein Lehrmeister einfach so zugelassen. Aber wir lesen keine Reaktion vom Vater. Warum? Warum macht es nicht? Weil seine Buben nicht zu den Besten gehört haben. Aber der eine Rabbi kommt vorbei und sagt, ich glaube an euch. Endlich einer, der das Potenzial sieht in seinen Jungs. Hey, was für ein unglaublicher Vaterstolz muss er da empfunden haben. Seine Söhne können vielleicht eines Tages doch Rabbi werden. Seine Jungs sind ausgewählt worden. Jesus gibt Wert und mit Wert kommt Identität. Seit ich mein Leben Jesus übergeben habe oder von ihm ausgewählt worden bin, das ist bald 30 Jahre her, dann haben sich meine Minderwertigkeitsgefühle massiv reduziert. Ich habe eine Identität bekommen, als Kind von Gott, adoptiert in eine Familie hinein. Und seit ich mit ihm und er mit mir unterwegs ist, verwandelt sich auch mein inneres Wesen, mein Charakter. Immer mehr zu der Person hin, wo ich eigentlich designt dazu geworden bin, zum Sein. Zum Beispiel hatte ich ganz lange eine Verbissenheit in meinem Leben, die teilweise sehr extreme und negative Züge annehmen können. Jetzt habe ich punktuell noch einen Biss, aber nicht mehr eine alles überdeckende Verbissenheit. Weil ich brauche sie nicht mehr. Meine Identität ist gefestigt worden. Ich weiss, wer ich bin in Jesus, auch wenn ich nicht gerade verbissen durch Ziel verfolge. Jesus gibt Wert und mit Wert kommt Identität. Mach dir doch kurz Gedanken, wie hat Jesus deine Identität prägt und gefestigt? Es ist absolut wichtig, dass du an Jesus glaubst, dass er gestorben und verstanden ist. Gleichzeitig hat Jesus Menschen als seine Talmid ausgewählt, wo er an sie geglaubt hat, dass sie so sein können wie er. Dass sie das tun können, was er tut. Nicht nur sie haben an Jesus geglaubt, Jesus hat an sie geglaubt. In Matthäus 14 haben wir die Begebenheit, wo die Jünger auf einem Boot sind, ein Sturm kommt auf und Jesus läuft ihnen auf dem Wasser entgegen. Petrus aber antwortete ihm und sprach, Herr, bist du es? So befiehl mir, zu dir zu kommen auf dem Wasser. Und er sprach, komm her. Und Petrus stieg aus dem Boot und ging auf dem Wasser und kam auf Jesus zu. Wir erinnern uns, das Ziel vom Jünger ist es, so zu werden wie sein Rabbi, damit er das machen kann, was sein Rabbi macht. Und was sagt der Petrus da? Herr, bist du es? Er will absolut sicher sein, dass es wirklich sein Rabbi ist. So befiehl mir. Er will absolut sicher gehen, dass es auch der Wille von seinem Rabbi ist, dass er auf dem Wasser läuft. Und dann wagt er es. Er macht den Schritt. Er macht das, was er sieht, was sein Rabbi macht. Er läuft auf dem Wasser.
Und was sagt Jesus, wenn er denn trotzdem absinkt? Du Kleingläubiger, warum hast du gezweifelt? Aber was hätte Petrus nicht geglaubt? Dass es Jesus ist? Nein, von dem hat er sich extra versichert. Er hat plötzlich daran gezweifelt, ob er wirklich das machen kann, was sein Rabbi macht. Ob er wirklich so sein kann, wie sein Rabbi, wo er ihm nachfolgt. Der Petrus hat an sich selber gezweifelt, ob er es drauf hat. Und ich glaube, auch das kennen die meisten hier drin. Selbstzweifel. Du machst etwas, vielleicht läufst du manchmal auch auf dem Wasser und dann merkst du, hey, ist das nicht eine Schuhnummer zu gross für mich? Kann ich das wirklich? Habe ich wirklich das drauf, dass ich das durchziehen kann? Und wenn du so Situationen hast, dann bist dir bewusst, dass Jesus dich als sein Jünger, als sein Talmid ausgewählt hat. Weil er an dich glaubt, dass du das machen kannst, was er macht. Dass du so sein kannst wie er. Jesus glaubt an dich und darum hat er dich ausgewählt. Und vielleicht denkst du jetzt, ja, das ist jetzt einfach gesagt und klingt gut. Aber ich habe mich ja für Jesus entschieden. Nein. Jesus sagt ganz klar in Johannes 15 zu seinen Jüngern und somit auch zu uns. Nicht ihr habt mich erwählt, sondern ich habe euch erwählt und bestimmt, dass ihr hingeht und Frucht bringt. Du bist auserwählt worden durch Jesus als sein Talmid, als sein Jünger. Er glaubt daran, dass es du drauf hast. Rabbis wählen nur die aus, von denen sie überzeugt sind, dass sie so sein können, wie sie selber. Wenn du damals also von einem Rabbi ausgewählt worden bist, dann bist du deinem Rabbi wortwörtlich Tag und Nacht nachgelaufen. Und du hast jede von seinen Handlungen beobachtet. Du hast angefangen, seine Verhaltensweisen, seinen Tonfall beim Reden, seine Sprache, die Ausdrücke, die er braucht, zu kopieren und zu imitieren. Deine ganze Ausbildung war auf 2 Ziele ausgerichtet. Machen, was er macht, so werden wie er. Und das erreichst du nur auf eine Art. Näher sein bei deinem Rabbi. Und so isst du, wenn er isst und du schlafst, wenn er schläft. Und du folgst ihm überall hin. Und wenn er zum nächsten Dorf läuft, dann bist du möglichst nahe bei ihm, läufst du direkt hinter ihm her. Und weil es damals keine Strasse, also keine geteerte Strasse gegeben hat dein Rabbi, wenn er dir vorausgegangen ist, wortwörtlich Staub aufgewirbelt. Und je näher dass du dran bist, umso mehr hast du von dem Staub abbekommen. Und im 1. Jahrhundert hat man einen Segen gehabt für Menschen in der Rabbi-Ausbildung. Mit ihnen gewünscht, mögst du bedeckt sein mit dem Staub von deinem Rabbi. Also eigentlich möchtest du möglichst näher an ihm dran sein, um möglichst alles mitzubekommen und sehen, was er macht. Möchtest du bedeckt sein mit dem Staub von deinem Rabbi. Und jetzt stell dir kurz vor, du hast es geschafft. Du bist 30. Du wirst mit den Bestnoten aus der Rabbi-Ausbildung entlassen. Du bist jetzt selber Rabbi. Es sind junge Menschen, die zu dir in die Rabbi-Ausbildung kommen möchten. Du hast eine jahrelange Schulbildung hinter dich gebracht. Du kennst die ganze Schrift in- und auswendig und du weißt, wie verschiedene Koryphäen die einzelnen Passagen interpretieren. Du wählst deine Jünger mit Bedacht, weil wenn sie einen schlechten Job machen, wirft das auch ein schlechtes Licht auf dich zurück. Und dann taucht der Rabbi Jeschua ben Josef auf, sucht sich 12 ungebildete Leute als seine Jünger aus. Der bricht mit den Traditionen. So läuft das nicht. Und sowieso lass dich als Rabbi nicht auf ein Niveau ab, dass du Leute anfragen. Die haben gefälligst zu dir gekommen. Und wenn du gehen, dann sicher nicht Ungebildete. Hey, das hat sicher Tumult in der Rabbi-Szene ausgelöst. Ich kann mir gut vorstellen, dass Jesus nicht beliebt war. Okay, die Jüngerschaft ist also darauf ausgerichtet, nahe bei seinem Rabbi zu sein. Jesus hat Menschen eingeladen, bei ihm eine völlig neue Lebensweise kennenzulernen, verwandelt zu werden. Er hat sie nie gefragt, ob sie das Übergabegebet sprechen zum Christ werden. Unser Problem heute im 21. Jahrhundert ist, wir haben eine Kultur, wo du Christ sein kannst, aber für das nicht zwangsläufig ein Jünger sein musst.
Heute bedeutet Christsein, Sachen anzunehmen, für sich in Anspruch zu nehmen, was dort mal passiert ist, und das zu glauben. Eine bestimmte Weltanschauung zu haben, um gerettet zu sein. Wir grenzen uns mit einem hohen moralischen Standard von der Gesellschaft ab und schauen das als christlichen Lifestyle an. Und das ist auch nicht falsch. Das sollen wir auch. Aber es ist wie eine Art Mindestvoraussetzung. Es fehlt ein grosser Teil von dem, was Jesus predigt hat. Manchmal sehen wir so ein bisschen das Transaktionschristentum. Ich glaube an dich, dafür rettest du mich. Aber Jesus ist nicht auf eine Transaktion aus, sondern auf eine Transformation. Von meinem Herz, von meinem Leben. Immer mehr werden wie er, immer mehr das machen, was er gemacht hat. Nachdem Jesus gestorben, auferstanden und in den Himmel aufgefahren ist, hat man die Gemeinschaft von seinen Jüngern angefangen, Anhänger des Weges zu nennen. Das liest man mehrmals in der Apostelgeschichte. Ich habe ein paar Bibelstellen mitgebracht, die du für dich mal schnell durchlesen kannst. Ein Weg ist etwas, wo man betritt und sich darauf vorwärts bewegt. Christ oder Jünger oder Talmid sein bedeutet, sich auf einen Weg zu begeben. Es ist mehr als die richtigen Sachen glauben oder mehr als eine Ethik, moralische Gebote zu folgen. Das auch, aber es ist noch viel mehr. Jesus sagt in Johannes 14, ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Er ist der Weg. Wir sind aufgerufen, uns vorwärts zu bewegen. Und das kann anstrengend sein. Und ja, wir sind gerettet aus Gnade. Die Rettung müssen wir uns nicht verdienen. Aber Gnade steht auch nicht im Widerspruch zu anstrengend, sondern im Widerspruch zu verdienen. Wir müssen uns die rettende Gnade nicht verdienen, aber es bedeutet nicht, dass wir nichts machen sollen. Jesus sagt nirgends, nun lehnt euch zurück und glaubt das Richtige. Nein, er sagt mehr Sachen wie, wer mir nachfolgen will, der verleugne sich selbst und nehme sein Kreuz auf sich täglich und folge mir nach. Jesus fordert uns auf, ihm nachzufolgen, nicht ihm nachzuglauben. Und um ihm nachzufolgen, muss ich etwas machen. Näher bei ihm sein. Damit ich lerne, das zu tun, was er macht und so werden wie er. Und wie geht das jetzt konkret? Die gute Nachricht ist, ich habe einen 4-Punkte-Plan identifiziert aus der Schrift heraus. Die schlechte Nachricht ist, er steht 180 Grad dem Zeitgeist entgegengesetzt. Es kommt nicht natürlich, das umzusetzen. Es ist, als würde uns jemand oder etwas daran hindern wollen, eine Nähe zu Jesus aufzubauen. Wenn wir das Leben von Jesus anschauen, dann können wir erkennen, was Jesus regelmäßig praktiziert hat, um näher bei seinem Vater zu sein, also so quasi seinem Rabbi. Johannes 5. Der Sohn kann nichts von sich aus tun, sondern nur, was er den Vater tun sieht. Denn das, was dieser tut, das tut in gleicher Weise auch der Sohn. Was er den Vater tun sieht, zum etwas zu sehen, muss näher sein. Genauso wie er näher am Vater war, sollen wir ihm näher sein. Also, was hat Jesus gemacht, was wir auch machen können? Erstens, Schrift kennen. Jesus hat die Schrift in- und auswendig gekannt. Er hat sie verstanden, er hat sie zitiert, er hat sie interpretiert. Nicht nur intellektuell, sondern auch mit seinem Leben, mit seiner Lebensform, mit seinem Lebensstil, wie er das gemacht hat. Willst du Jesus näher sein, wirst du nicht daran vorbeikommen, die Schrift immer besser kennenzulernen und dich durch das Wort Gottes beeinflussen und verändern zu lassen. Das ist Punkt 1. Punkt 2, 3 und 4, das ist wie ein Dreiklang, der zusammengehört und der nur zusammen zur vollen Entfaltung kommt. Punkt 2 ist regelmäßiges Innerliches zur Ruhe kommen. Punkt 3, allein sein, bewusst die Einsamkeit suchen. Und Punkt 4, Gebet. Die 3 gehören zusammen.
Wie oft lesen wir, dass Jesus sich von den Menschen zurückgezogen hat, um alleine zu sein? Wieso echt? Um sich im Tumult von außen bewusst zu distanzieren. Und das ist der Startpunkt, allein sein. Sich gezielt in eine Einsamkeit begeben, um den Reiz von außen zu entfliehen. Und das erst ermöglicht uns, unserem Lärm im Inneren zu begegnen. Den zu analysieren, einzuordnen, die 1000 Sachen, die uns beschäftigen oder belasten. Und wenn wir dann die für uns können sortieren, analysieren oder einfach können ablegen, auf die Seite legen, dann kommt unser Herz wirklich zur Ruhe. Und zur Ruhe kommen, setzt uns frei für echtes Gebet. Gott Vater, unsere Anliegen anlegen, Zeit haben und vor allem offen sein, zum zu hören, was denn er zu sagen hat zu diesem und jenem Anliegen. Was ist denn seine Perspektive zu dem, was ich brauche? Das bedeutet es, näher bei meinem Rabbi sein. Aktuell gelingt mir das am besten, wenn ich alleine gehe wandern. Weil ich brauche manchmal mehrere Stunden, bis ich wirklich zur Ruhe kommen kann. Bis mein Innere wirklich zur Ruhe kommt. An den Ort, wo ich wirklich offen werde für sein Reden. Wo ich nicht durch äußere Reize oder durch innere Unruhe abgelenkt bin. Allein auf dem Wanderweg in der Natur, das hilft mir, um meinem Rabbi näher zu sein. Fürs Beten im Alltag habe ich aktuell ein liturgisches Gebet, ein keltisches liturgisches Gebet, das mir einen guten Rahmen bietet, um zwischen den Strophen meine eigenen Anliegen zu formulieren. Und die Bibel lesen, Bibel-App, Leseplan. So setze ich aktuell Nachfolge um. Wie machst denn du das? Weil so individuell wie wir Menschen sind, genauso einzigartig sind ja auch unsere Beziehungen zu unserem Rabbi. Es gibt kein Schema F. Also ich kann nicht das, was ich gesagt habe, jetzt eigentlich für euch anwenden und es funktioniert. Das ist alles individuell, persönlich. Jeder muss es für sich selber herausfinden. Und was da helfen kann, ist gezielt darüber nachzudenken und zu reflektieren. Und für das habe ich uns 4 Reflexionsfragen mitgebracht. Was hilft mir, um lebensspendende Gespräche mit meinem Rabbi zu führen? Was tue ich, damit ich regelmäßig wirklich zur Ruhe komme? Wie schaffe ich es, bewusst Einsamkeit in meinen Alltag einzubauen? Welche Aktivitäten verfolge ich, damit mein Bibellesen lebendig bleibt? Vielleicht willst du die Folie ja fotografieren. Und heute Nachmittag bei einem Kaffee dich ganz bewusst damit auseinandersetzen, zu reflektieren. Einen habe ich noch. In letzter Zeit beschäftigt mich sehr Nachhaltigkeit. Die letzte halbe Stunde, das war einfach ein Impuls. Und wenn du den weiterverfolgst, wird der schnell verpuffen. Wenn du dich mit diesen Reflexionsfragen beschäftigst, wird es vielleicht noch ein bisschen nachhallen. Aber auch nicht ewig. Damit eine wirkliche Nachhaltigkeit passieren kann, braucht es eine persönliche Vertiefung und auch eine Anwendung im Alltag. Und darum habe ich mir Folgendes überlegt. Ich möchte gerne mit denen, die wirklich interessiert sind, die auch einen Hunger haben nach mehr Nähe zu Jesus, möchte ich gerne das Thema vertiefen. Und darum gibt es für die wollen, am 4. Februar einen Folgeanlass zu dieser Predigt. Das ist absolut freiwillig und keine Angst, es gibt dann nicht einmal eine Predigt. Wir werden uns interaktiv, gemeinsam und individuell auseinandersetzen mit dem, was wir heute gehört haben. Wir möchten uns auf die Spur machen, wie kann das für dich persönlich aussehen? Deinen Zugang finden. Auch dem Heiligen Geist Raum geben, dass er aufzeigen kann, was die nächsten Schritte in deinem Leben sein können. Und wenn du dabei sein willst, dann tu dich bitte verbindlich anmelden unter, genau, ihr habt da alle Angaben. Und so bis am 1. Februar. Und so weiss ich, was für einen Raum ich muss organisieren muss, damit wir Platz haben für alle. Vielleicht willst du diese Folie ja auch abfotografieren. Ich freue mich darauf und ich bin enorm gespannt, was wir zusammen herausfinden können, was wir mit Gott zusammen werden erleben an diesem Abend. Und ich schließe meine Predigt jetzt bewusst nicht mit einem Namen, weil es soll nicht ein Schlusspunkt sein, sondern der Anfang von etwas Neuem. Die Band unterstreicht das jetzt mit dem Lied «Make Room».
Platz machen für das, was Gott will.